3. Wir spielen aber nicht Crash Bandicoot 3, wir spielen Crash Bandicoot Warped. Hier ist der hier. Der Orange. Und der Tamato. Willkommen bei einer warmen und äußerst entspannten Partie Crash Bandicoot, die Rektumratte, Buttockmaus oder... ja, jetzt krieg dich ein. Rektumratte, Buttockmaus oder... Beutelratte. Beutelratte. Das ist ja schon wohl abwertend genug, nicht wahr, hier? Dynamite? Geht's jetzt schon richtig los? Ja, Sicher. sicher. Schon online? Ich habe ja schon Ja gesagt. Hier ist ein Tropin, der mal wieder seine Zeiger und Kreise dreht. Seine Zähne haben sich überschlagen. Ja, also da gibt es jetzt kein Psst. Das ist so leise gedreht, den hört man sowieso nicht. Also warum kehren? Oder so? Unglaublich! Schau das an. Check it out right here. Achtung. Schau, weißt du, Was denn? stell dir vor, du tötest den. Tötest? Ja. Tut mir leid, aber das ist halt ein Wort, was du Nein. gerade erwähnt hast. Du bringst den um, Okay, das geht. diesen Fisch, diesen Bandicoot-Fisch. Auf einmal stirbst du selbst, weil das war ich dann Urschlecht gemacht, Schauspieler! Spart mich an, wieder zurück. Ach, das ist ein Vorfahrer, du darfst dich noch rüber. Könnte es theoretisch sein, dass du dich anspabst und dann muss ich das aufwischen? Nein. Okay. Ja! Hast du gerade gesehen, wie viel Leben wir haben? 46. Ich weiß, du hast immer schade. Lieblingsfrucht? Apfel. Jetzt Pfirsich gesagt. Apfel ist nämlich nichts Tolles. Er kann schon Doppelsprung. Hey, bitte mach diesen Glitch, Ja, Glitch. mach Oh yeah, ich Weißt freue du, mich schon. Das ist so was ein ich- toller Glitch. Da Ja. bietet einem das Spiel eigentlich verschiedene Möglichkeiten, wie man das Ei aufmacht. Ich kann draufspringen, ich kann es drehen, ich kann es auch grätschen. Und du kannst es auch bewegen, oder? Das glaubst du. Irgendwie erinnert mich das jetzt an Frogger. Wie soll ich das Ei aufmachen? Draufspringen Ja, ist ich so weiß, ein das Kurs. ist- Und dann gleich so auf dem Dino, der da rausschlüpft. Nein, da hat es nicht. Oh. Hast du vielleicht mal den Film Ich habe ja gesehen? jetzt ja. Er ist verdutzt. Ist mir noch Das nie ist- aufgefallen, dass er so verdutzt ist, wenn er auf dem Dino reitet. Bandicoot auf einem Dino. Da soll mal jemandem das Hirn rausgepustet werden. Du kennst sicher Schau. den Film. Ja, der Dino, den macht das klasse. Den nicht Dynamite, das ist Dino Weed. Ja, Okay. ja, schau jetzt. Was denn? Der Glitch. Okay. Ist den Dino mal da ein bisschen stehen lassen. Okay. Keine Sorge, ich komme. Dann müssen wir den umbringen. Und dann? Und jetzt müssen wir zurück. Und da ist Zwei noch einer Dinos. gehatcht. Sind andere. Schau, der isst Gras. Der isst das Gras. Spaghetti. Der ist eigentlich mein Dino. Ich weiß. Weißt du, was du nie machen darfst? Du darfst denn? nie Auf ihn mit draufspringen. einem Dino am anderen ankommen oder draufspringen, weil dann rennen beide weg. Bitte mach das! Nein, ich will Bitte, nicht. ich will Wild sehen. Ich will das Wild sehen. Landwild, Rotwild. Bitte mach das. Ich will, weißt du, was auch cool ist? Was denn? Du kannst. Was denn? Oh, hast du es versaut. Das ist so. Versuch's nochmal. Hey. Ich weiß, das ist lustig. Oh, jetzt wollte er nicht. Schau, die Dino küssen sich. Das ist der echte cool. Wow, jetzt! Inside Dino. Ist auch glitchen. Inside Dino. Du kannst im Glitch noch mehr glitchen. Echt? Das wäre das. Schau dir mal die Reflexion da unten an. Ist Crash ein Dracula? Wieso er reflektiert sich? Ja, ich weiß, aber stell dir vor, wird sich jetzt nicht reflektieren, okay? Ah, Dracula. Es kommt jetzt ein neuer DreamWorks-Film namens Inside Out. Was sind deine First Impressions? Ist nicht so gut. Also von Es ist von DreamWorks. Okay, die haben Shrek gemacht. Ich weiß, schau. Shrek, der dritte für immer Shrek. Ja, wenn du nicht spielen willst, dann lass mich spielen. Ich wollte mit meinen Dinos hier spielen, das auch spielen. Lass es nicht spielen. Oh ja. Ein Spieler spielt das Spiel und spielt nicht mit den Dingen, die das Spiel dir zum Spielen gibt. Ja, danke. Ja. Ja, aber weißt du, worum es da geht? Weil das ist eigentlich ein sehr interessantes Konzept. Ja, sag. Da geht es darum, dass in einem Menschen leben die Emotionen. Nicht so. Und die
steuern den Menschen eigentlich. Ja, das ist das Konzept. Ja. Und das ist das Konzept. Was hältst du jetzt Schau, davon? jetzt er will nicht mehr. Okay. Du kannst ihn auch. Und es gibt Angst, es gibt Schau, jetzt Freude. ist er. Jetzt ist er. Mich interessiert das Spiel nicht. Ich will gerade über Dreamworks-Filme reden, okay? Okay, mach weiter. Also es gibt Angst, es gibt Schau, Freude. bis ich kann. Soll ich es abdrehen, das Spiel, wenn du mich dauernd damit nervst? Nein. Es gibt Angst, es gibt Freude, es gibt Traurigkeit, Anger und Disgust. Gut. Das sind die 5 Emotionen, die ein Mensch hat. Erinnert mich ein bisschen an Avatar, The Last Airbender, wo ein Mensch eigentlich auch 4 Elemente beherrscht. Ein Mensch, verstehst du? Der Avatar. Ja. Er beherrscht alle 4 der guten Preise. Kann man ja eigentlich einen Preis nennen, oder? Er sagt ja auch zu jedem, du bist ein Geschenk. Sowas ist auch ein Geschenk, oder? Ja. Ist das eigentlich, zählt Ja. das zu der Gattung Magie? Oder ist es eher Airbending? Ist es Bending? Was? Bending ist das? Bending oder ist es Magie? Das ist Bending. Okay, Benedikt. Ja, das Benedikt, verstehst du? Wie heißt der neue Papst? Francesco, gell? Ich mag ihn. Millionenshow! Wow. Dirr, dirr, dirr. Machen wir so eine Millionenshow. BLB-Millionenshow. Ja, okay, ich stelle dir jetzt ein paar Fragen. Zum Beispiel, nenne die Reihenfolge der Planeten in der richtigen Reihenfolge. Na, los! Keine Ahnung, ich kenne mich da nicht aus. Ah. Die von Rädchen. Jetzt, da geht mir der Hut ab, gell? Und die Brille fliegt runter. Ja. Zum Glück ist sie nicht zerklirrt, okay? Ja, ich habe wieder ich habe wieder was richtig Komisches erlebt. Soll ich dir sagen, was? Ja. Ich habe im Internet eine skurrile Beobachtung gemacht. Okay, Achtung, Dino, jetzt geht weiter. Ja, das ist Dino, das stimmt. Es gibt jetzt einen Typen auf YouTube, der kann Tiergeräusche nachmachen. Verstehst du Tiergeräusche? Zum Beispiel Kikeriki oder Mu. Welches Geräusch macht der Fuchs? Kennst du vielleicht noch diesen alten Klassiker der Witzspekulation? Schau, das hätte der Dino nicht. Du bist ein Dino. Der Dino nimmt nicht alles. Kennst du vielleicht noch Harry? Harry und sein Eimer voller Dinosaurier, Knochen. Tja, der Harry war wohl ein Archäologe, denke ich mir manchmal. Was sind so deine Lieblings... Warte, Matke hat geschrieben. Okay. Da gab es mal einen Faden davon. Aber der ist down wie Strudel. Das verstehe ich jetzt nicht. Was Der ist down wie Strudel. wieso ist... wo ist der Zusammenhang zwischen Down und Strudel? Der Dino. Ah! Den kriegt er nicht! Er kriegt ihn nicht! Tot! Du kriegst Was es mit nicht. dem Faden passiert? Mein Name ist Tamator, hallo. Was mit den Farben passiert? Ich habe ist echt wurde gemeint, geschlossen. die machen so eine Millionenshow, so jetzt in echt. Ich meine, nicht so, ja, ich sollte mal nur fragen, welche Planeten gibt. Das ist nicht lustig. Was denn? Was denn sonst? Was ja, meinst du? Ja, ordentlich so. Ordentlich! Ist ja, einer ist der Assinger, okay? Okay, Und die anderen sind die Kandidaten. okay. Und sie müssen halt die Auswahlrunde bestehen, indem sie ganz schnell die Planeten in der richtigen Reihenfolge machen. Okay, ich habe aber eine andere Frage für dich. Ja. Stell dir vor, es bietet dir ein Mensch 1 Million Euro an, okay? Ja. Ja, die Wumperfrüchte sammelt er nicht für mich ein, der gute Dino. Tut er weg. Gut! Okay. Stell dir vor, du kriegst 1 Million Euro, Ja, aber ja. wenn du dafür das... arbeiten. Nein, das nicht, aber wenn du das annimmst, dann stirbt irgendwo Wow. ein Mensch. Nein, Würdest du es annehmen? nein, da habe ich Angst. Der hat mich... Da habe ich Angst, da kann ich ja selber sterben. Stell dir vor, da stirbt der dir den Koffer gibt. Das Ja. tut lustig. Okay. Also, das wäre überhaupt nicht lustig. Ja, ich brauche die Das ist Kisten aber nicht, aber die nehmen die alle. Ja, außer die große oben. Sicher nehmen wir die große oben. Wirklich? Ja, ich beweise. Oh Mann, ey. Und Schau, die nimmt auch. Schau, die nimmt auch. ich wette nicht, dass er das nimmt. Schau. Er hat's genommen. Naja. Was? Hehehe. Mag. Ein Millionenshow X-Bus Crossover. Yay, aber so halt live, da im Livestream. Wir brauchen nur noch diesen Sessel. Eine gute Idee. Sessellift. Wir brauchen nur noch Fragen. Fragt David. Den vielleicht. Naja. 12.
Deep Trouble, ich bin im Deep Trouble. Bist so narrisch und zurück und wieder zurück. Ich mag. Hulburger, hast du gut gemacht. Das neue Quiz heute, wer errät, wer das da unter uns ist, bekommt einen Ahnen-Anruf. Ein Knochen, aber. Der darf die Ahnen anrufen. Hast du euch gewusst, dass dieser Level unter den, dass dieser Level im Deep Trouble vom Coco-Level ist? Aha, ja. Ja. Aber ich mag die Tauchlevel eigentlich gar nicht. Ich liebe die Tauchlevel, sag nichts gegen die Tauchlevel. Es gibt nur 2 Stück davon. Under Pressure und die Trouble. 2 an der Zahl, 2, da ist es mir dann auch nicht egal. Ja. Du, was anderes. Aber weißt du, was ich nie verstanden habe? Was ist das für eine Epoche? Ich meine, der reist ja in der Zeit. Was ist das für eine Zeit? Das ist die Zeit, wo man noch tauchen ging. Wo die Kinder noch Sport gemacht haben, statt nur Videospiele zu spielen. Diese Zeit ist es. Wow, vor diesen Dingen habe ich mal Angstträume gehabt. Ein Angsttraum ist die schlimmere Form eines Albtraums. Hatte ich so ein Albtraum, wenn ich immer an die Alpen erinnert? An die grüne Wiese, die Berge, die Tiere. Ja. Okay. Ist es dann aber kein Albtraum, oder? Haha, was soll das eigentlich? Ich hätte da irgendeinen Synchronsprecher einfach irgendwas reingerufen und dann kam dieser Soundeffekt zustande. Welche? Wo? Hörst du das nicht? Wann kommt der, wo du dich drehst? Ja. Oh, Tornado. Kennst du The Human Tornado? Das ist ein Wrestler? Ja, genau. Wo ist jetzt die Moräne? Wo ist jetzt? Kennst du noch Mangaka Moran? Ja, das war der Böse. Ich weiß, das ist so ein lustiger Name. Gell? Ja, so Oblivion. Schau, das sind eigentlich Drehteller, oder? Sind das eigentlich wirklich Teller? Oh, ich schaue nicht immer über den Teller ran. Aber wenn ich es tue, dann schaue ich weit über den Teller ran. Das ist das schon mal klar. Also gewusst, dass das eigentlich ein Extra Life ist, dieses Ding? Ja. Es ist nicht wirklich ein Extra Life, aber es Extra ist so Aqua. gut wie ein Extra Life. Ja, richtig. Ja, da hast du in der Schule im Unterricht aufgepasst. Was ist so deine verrückteste Erfahrung, die du je in der Schule gemacht hast? Bei mir Mathe-Test. Ich kann mich noch erinnern an meine allererste Rechenprobe. Ich habe bei 7 plus 7 18 hingeschrieben. Ja, passt dir. Weil das ist mein Alter heute. Zufall? Ich glaube nicht. Von wo ist das eigentlich? Sherlock? Oder Holmes? Human Tornado. Ach, komm. Und ich gehe jetzt nicht da hinein. Du Nein. könntest jetzt zurückgehen. Wahui! Das gehst- mache ich auch. Du gehst echt zurück. Ja, glaubst du, ich bin... Human Tornado! Das habe ich jetzt wirklich nicht gesehen, diesen Human Tornado. Spinnst du? Ich spinne nicht. Ich häkle nur. Ist das schon aufgefallen, da hinten, der Hintergrund, da ist eine unterirdische Stadt. Yay. Weißt du, wie die Stadt heißt? Atlantis. Atlantica! Ja, nicht Atlantis. Nein. Rapper Versteckt? und Volksmusiker Ja, vereint euch. Ronald Bergmann hat nun einen Diss-Track über seinen Kontrahenten Da musst du. Mr. Du musst jetzt, ja. Mr. Ultra Fresh, schon mit der Nase. Du bist mit. Das war jetzt falsch. Matke meint, der Millionenfaden hat den Faden verloren. Nein! Ist das passiert? Ja, ich habe mich dazu sehr in Armin Assingers Haarpracht verloren. Wie sieht ein Armin Assinger eigentlich von innen aus? Erfahren Sie es jetzt im neuen Dreamworks-Film Inside Out. Du musst aufpassen. Oh oh. Okay. Das ist mal- Was soll das eigentlich? Wollen die mich an den Bischof verkaufen? Sehr gut. Human Tornado! Jetzt schnell durch, jetzt. Ach. Ah! Das zieht mich an, das Ding! Ja, jetzt schnell oben. Ja. So viel. Jetzt! Hey, mach dir mal einen Haifisch. Human Tornado! Du musst Wollen die mich auf den Buckel Schnell durch, schnell drücken? durch. Ich muss durch. Augen zu! Ja. Sehr gut, sehr gut. Mach den Hai kalt. Ich mach ihn kalt. Jetzt schau zurück, ob da auch alles kaputt ist. Okay. Siehst Nee. du? Nee, Das hättest du jetzt verpasst, wenn ich es dir nicht Ich wäre zurückgegangen, auch wenn du es nicht gesagt hättest. Also tu nicht so, als wärst du schlau. Bist du nämlich nicht. Weißt du, was cool war? Was? Das schlaue Buch bei DuckTales. hätte. 3 Human Tornadoes? Wer ist wirklich the table? Und jetzt? 2 tramps on a row, in the road, on the road, ding ding dong, ding ding dong. 2 tramps on the road, in the road, to the road.
Schau, da ist der Ding, rote Ding unter Dong. Wasser. Im 2 ist der rote im Eis. Cool, oder? Nimm mal deine Gitarre mit, das wäre mal cool. Ja. Wenn du wirklich wissen musst, was cool ist. Fedes. Bei Fedes ist was los. Jetzt der neue tragbare Gameboy. Gameboy? Hey! Karpata! 1, 2, 3. Hey! Willkommen im Stream der Woche. Mein Name ist Tamato. Hier, der Onja. Wir spielen gerade Was fehlt jetzt Crash Bandicoot 3. sag mir Die schon wieder, Abenteuer was fehlt. der Buttock-Maus. Nummer 13 jetzt zum Beispiel. Ne? Nein, Da- Nummer 13 Du siehst doch eh, was der Entropie schon Ja, ich weiß. oder noch in Besitz hast. Ach, nur noch der. Ja, bitte darf ich, weil ich liebe die Rennlevel. Ich weiß aber gerade gespielt. Okay, dafür Ja, wenn darf du ich, willst, Dafür also- darf ich ein Trophy. Also du hättest mir den Controller jetzt nicht geben müssen, das sage ich dir nur dazu. Okay, du liest den Chat, ich konzentriere mich aufs Spiel, das Okay. Übliche. Ne? Ah, ich habe den Turbostart verfehlt, na super. Kabata meint, bestes Game ever. Eins davon zumindest. Und das allererste Spiel, das ich je hatte. Was eins davon zumindest? Crash Das 1. beste Spiel aller Zeiten, eins davon. Es ist Ach so. eins der besten Spiele. Ah, du Ich verstehst, glaube, ja. die Kommentare Ich bin- noch immer besser als ich. Ja, ich bin der Chat-Versteher, verstehst du? Wahui! Ich versuche jetzt, gleich alle Kisten zu Oh, das kriegen. Alienschild. Wow, das kennt ja noch niemand, das Alien-Schild. Okay, das kannte ich, wie ich 5 war. Das erste wusste ich Spiel, schon. was ich je hatte, war Crash 2. Ja, meins auch. Ja. Nein, bei mir war es Goldi auf der PS1. Richtig goldiges Spiel. Was komisch ist, aber ich als Kind, was ich nicht mal als Kind eigentlich mochte. Das Es war mir da etwas zu goldig, aber Crash 3 ist natürlich ein großer Klassiker. Manche sagen der beste Crash-Teil, manche sagen der zweitbeste Crash-Teil und manche sagen es ist der drittbeste Crash-Teil. Okay, aber was sagst du? Ich sage es ist der zweitbeste Crash-Teil. Na Und jetzt lach mich nicht aus. Aber Schau mal, wenn du das dritte Pfeilschild niederführst, dann kommst du in den geheimen Goku Pura Level. Da kannst du mit Pura da die Straße. Stell dir das mal vor, das wäre mal richtig Ja. cool. Ich hoffe, da kommt mal ein Hack. Schau mal, wie viel Detailreichtum Naughty Dog da wirklich in die Hintergründe gesteckt Aber hat. Ich mein, Kabata, wenn Crash 3 eins der besten Spiele sind, was sind dann die anderen besten Spiele, deiner Meinung nach? Das ist die Frage. gute Frage hier. Und was für dich jetzt der Brenner? beste? Der beste? Du hast gesagt, Crash 3 ist der zweitbeste Crash. Ja, Crash 2 ist der beste Teil für mich. Okay. Crash 3 ist der zweitbeste Teil. Ich schaff das blöde Rennen nicht, das ist zu schwer für mich. Und ach, dritter nur. Da versuch ich. Echt? Versuch's Ja. mal. Ich bin nicht so der Pro, aber ich mag die Rennlevel. Ich mag dann am Schluss der UFO-Rennlevel.